hört die Wassertropfen fallen. Also die Stimmung in der Höhle ist einmalig. Was Neues zu finden, irgendein neues Tier zu finden, was vielleicht noch gar keiner vorher gekannt hat, das ist einfach das Größte. Die Natur ist ernsthaft bedroht durch ganz viele Sachen. Und das sieht man bei den Quellen besser als bei jedem anderen Biotop draußen. Also der Klimawandel ist ein riesengroßes Problem, ja. Und das führt dazu, wenn ein warmer Sommer ist, dass dann die Quellen schneller trocken fallen und auch länger trocken bleiben. Das ist eigentlich die Hauptmotivation, ne? Der Schutz der Natur und Natur zu erhalten, auch für die Nachwelt. Mein Name ist Stefan Zenker, ich bin 56 Jahre alt und ich bin teilweise Finanzbeamter und teilweise arbeite ich bei der Oberen Naturschutzbehörde. Höhlen- und Quellenforscher, das ist natürlich kein Beruf, sondern das ist was Ehrenamtliches und als Bezeichnung ist das so okay. Hier kommt Wasser raus, guck mal. Also hier fließt es auf jeden Fall. Und das sieht ja so aus, als würde es hier oben irgendwo rauskommen. Wir schauen zu Hause natürlich auf Karten, wo irgendwelche Bäche entspringen, wie hier die Ulster. Ja? Und aus der Erfahrung wissen wir einfach, wenn eine Quelle eingezeichnet ist in der Karte, sind meistens 10 bis 20 ringsrum. Und da fängt man eigentlich an. Und dann kann man das ganze Gewässer bis nach unten gehen und sieht immer wieder Seitenquellen, die kommen. Und so kriegt man dann im Prinzip alles raus, was nicht auf den Karten eingezeichnet ist. Also hier, das sieht man schon vom Bewuchs. Hier hast du schon Sumpfdotterblume, hier hast du auch die erste Quelle. Ne? Die sieht so aus, als würde sie runterlaufen. Genau, also das würde ich jetzt ebenfalls als eine Quelle kartieren. Ich bin der Christian Zenker und ich bin eigentlich Informatiker und ich bin 27 Jahre alt. Also das wird so ein WLAN-Netz aufgemacht und alle Quellenkartierer wählen sich dann mit ihrem Smartphone über eine App, die ich auch entwickelt habe, an diesem Server an und die können dann ihre Daten dort einspeisen und über ihr eigenes Smartphone eingeben. So, wir machen es jetzt so. Chrissy hat ja die Koordinaten schon genommen. Du kannst mit dem Netz ein bisschen probieren, Tiere zu fangen, ne? Fluginsekten. Ja. Annette, du würdest die Tiere im Laub ringsrum und in der Vegetation sammeln. Gebe ich dir dann die Schale und das Ding noch. Du guckst nach den Pflanzen. Das machen wir zusammen. Ich erkläre dir dann, wie die einzelnen Pflanzen heißen, dass du bei der nächsten Quelle alle kannst. Und du würdest, wie das die meisten sonst immer gemacht hast, die Messwerte nehmen. Ne? pH-Wert, Leitfähigkeit und die Temperatur. Ne? Die Arbeit von uns vor Ort ist einfach so wichtig. Wenn wir das jetzt nicht machen würden, dann werden eben Biotope irgendwie beeinträchtigt von außerhalb durch Leute, die das vielleicht auch einfach gar nicht wissen. Das ist einfach auch so ein bisschen unsere Aufgabe da, den Leuten das zu zeigen, wo sind die Probleme und wie ist dieses Ökosystem für uns Menschen eigentlich so wichtig, dass wir das weiter schützen müssen. Also eine Quelle ist ein Grenzlebensraum zwischen dem Grundwasser und dem Oberflächenwasser. Das heißt, in sogenannten Grenzlebensräumen wie so Quellen kommen immer die meisten Arten vor. Komm mal gerade her. Guck mal, wie findest du denn das so Schönes? Hast du sowas schon mal gesehen? Nee, das ist schon krass. Das kommt hier alles aus dieser kleinen Spalte hier raus. Aber sowas habe ich auch wirklich noch nicht gesehen. In den Mengen, das ist ja der Hammer. Für mich ist es jetzt total klasse, sowas zu sehen, so ein Massenvorkommen im Prinzip von diesem Alpenstrudelwurm. Ja. Der Alpenstrudelwurm ist ein Anzeiger für eine unwahrscheinlich gute Gewässergüte. Das heißt, je mehr Alpenstrudelwürmer man in so einem Wasser drin hat, umso besseres Trinkwasser ist es. Die Quellen kartiere ich im Prinzip seit 1996 etwa. Hessenweit, also Nationalpark Kellerwald, Edersee ist so eins der Hauptgebiete, mit denen wir angefangen haben, und das Biosphärenreservat Rhön und der Naturpark Vogelsberg. Und mittlerweile sind da so 7.300 Quellen zusammengekommen, die wir untersucht haben. Und in diesen Quellen haben wir über 3.000 Tierarten festgestellt.
Das ist aber eine Erstkartierung. Also es fehlt im Prinzip diese Zweitkartierung, wo man in ein paar Jahren oder Jahrzehnten mal nachschaut, welche von den Quellen sind noch alle da und was hat sich geändert. Und das ist im Prinzip jetzt die Grundlagenarbeit, die wir für spätere Forscher machen. Also meine große Leidenschaft ist die Höhlenforschung. Damit bin ich groß geworden und durch die Höhlenforschung bedingt bin ich zur Quellenforschung gekommen und auch zur Fledermausforschung. Ich sehe, dass viele Wissenschaftler im Prinzip sich mit den Tieren super auskennen, ja, aber über die Lebensräume, wo die Tiere leben, nichts wissen. Und das weiß ich wieder, weil ich jede einzelne Höhle, jede einzelne Quelle genau kenne, die dokumentiert habe. Im Prinzip ganz wichtige Bindeglieder herstellen kann zur Lebensweise der einzelnen Tiere. Genau, macht die Anzüge rein an die Stiefel, sonst werden sie gleich nass. Licht funktioniert, ne? Das ist die alte Karte von dem Bergwerkstollen hier. Und früher hatte er im Prinzip 3 Mundlöcher gehabt, also 3 Eingänge. Ne? Das eine ist hier dieser untere Stollen. Der müsste hier drüben irgendwo gewesen sein. Der ist aber nicht mehr zugänglich, mittlerweile völlig verstürzt. Und wir gehen jetzt als erstes hier in den oberen Stollen rein. Der ist im Prinzip von hier bis hier zugänglich etwa. Ne? Auf der Strecke hier im Prinzip, da was steht hier, Sprengstoffmagazin war das früher mal. Und dieser Abzeigungsgang bis hinten, da ist irgendwo dieser Höhlenzwergflohkrebs. Da haben wir den damals gefunden. Ne? Also dieser Zwergflohkrebs kommt wirklich nur im Grundwasser vor. Das Interessante ist, es gibt auch einen Wasseraustritt aus dem Stollen. Im Prinzip so eine Art Quelle, die da rauskommt. Da haben wir nicht drin gefunden. Also man muss dann wirklich schon so 60, 70, 80 Meter in den Stollen reingehen, um so die ersten Populationen von diesem Flohkrebs zu finden. Mein Name ist Annette Zenker. Ich begleite meinen Mann bei seinen naturkundlichen Exkursionen. Jetzt im Bergwerk muss man halt aufpassen, wo man hintritt, oder in der Höhle sowieso speziell. Man sollte auch nie alleine reingehen, sondern mindestens zu dritt, dass einer dann nochmal Hilfe holen kann. Da passiert schon immer mal was. Ja, also man könnte schon sagen, dass wir so eine Forscherfamilie sind. Alle brennen eigentlich für dieses Hobby, weil es auch so was richtig Spezielles ist. Also nicht jeder ist unter Tage und sieht diese Orte, an die wir da kommen. Bei meinen Kindern, die hatten ja im Prinzip, muss ich sagen, keine Chance. Mein Sohn, der ist hinter mir hergekrabbelt mit 2 Jahren in irgendwelche Höhlen rein. Die sind damit aufgewachsen. Also die haben überhaupt keine Klaustrophobie oder Angst vor irgendwas. Also das erste Mal in eine Höhle gestiegen bin ich mit 16 Jahren. Das war keine natürliche Höhle, das war ein Bergwerkstollen in der Nähe von Bad Hersfeld. Und da floss ein kleiner Bach auf den Boden. Und das Erste, was mir aufgefallen war, waren, dass da ganz weiße Höhlenflohkrebse drin waren. Und meine Frau ist im Prinzip dazugekommen während der Ausbildung zur Finanzverwaltung. Also wenn wir nicht gerade Unterricht haben, habe ich natürlich auch dann irgendwelche Höhlentouren gemacht oder Quellen untersucht und da auch irgendwelche Studienkollegen mitgenommen. Dann hat er so ein bisschen gefrotzelt. Ach, für Frauen ist das nichts. Das hat mich natürlich gereizt. Dann bin ich mit. Das hat mich so ein bisschen angefixt. Und seitdem sind wir eigentlich zusammen. Seit fast 34 Jahren. Wenn ich irgendwo im Ausland bin, in der Tschechei, Slowakei oder sowas, dann werden auch Höhlen angeschaut. Ne? In Frankreich diese großen Karstquellen, die aus Höhlen kommen und so. Das ist schon faszinierend. Ne? Also die größte Gefahr Höhlen ist wirklich die Wasserverschmutzung. Ja? Die Landwirtschaft, die wir in den Quellen als Gefahrenpunkt haben, die haben wir genauso in Höhlen, weil das Wasser sickert durch die Erdoberfläche runter, kommt hier in den Höhlen raus. Und im Prinzip jeder Schadstoff, der oben aufgebracht wird auf irgendeinem Feld, landet hier unten. Diese Graffiti-Schmierereien da überall im Bergwerkstollen, der im Prinzip seit 150 Jahren unberührt ist. Und es kommt einer rein und meint, er müsste irgendwelche
Parolen da an die Wände sprühen, da habe ich überhaupt kein Verständnis für. Ne? Wie bescheuert kann man denn sein? Das ärgert mich richtig. Du hast im Prinzip ja null Achtung vor der Natur. Also das, was die gemacht haben, ist ja im Prinzip eine Straftat. Ne? Weil das, jeder naturnahe Stollen ist ein besonders geschütztes Biotop nach dem Bundesnaturschutzgesetz. Und das geht so gar nicht. Ne? Ich will mal gerade gucken, wie das hier weitergeht. Also ich denke, für die ist der Begriff Vollpfosten wahrscheinlich noch ein bisschen niedrig gegriffen, die das hier gemacht haben. Ja. Ja. Und wo ich vorhin ein bisschen vor Angst habe, diese Sprayfarbe, man hat es da vorne gesehen, auf der Wasseroberfläche, ist hier auch ins Wasser gelangt. Das heißt, es ist eine Wasserverunreinigung. Und ich hoffe, dass das die Zwergflohkrebse überlebt haben. Hier oben in dem Bereich. Da ist noch ein Krebs. Da haben wir doch schon einen. Hier. Da ist der Zwergflohkrebs. Das ist der seltenste Höhlenflohkrebs, den wir hier in der Rhön haben. Sieht man das eigentlich ganz schön. Also so Sachen nehme ich jetzt einfach mit. Und das sind Sachen, die man einfach dann unter dem Binokular zu Hause angucken kann. Also wir haben insgesamt, denke ich, so 130.000 Probendöschen. Das ist schon mal eine Menge, aber in jedem Probendöschen sind ja viele Tiere drin. Also kann es sein, dass da mal 20, 30 kleine Schneckenhäuschen drin sind. Also wenn man das potenziert, habe ich wahrscheinlich fast 1 Million Tierchen hier. Das ist eine 2 Millimeter große Schnecke. Wir nehmen ja im Prinzip teilweise geschützte Tiere aus der Natur. Und das ist auch so abgesprochen mit den Naturschutzbehörden, dass die dann später im wissenschaftlichen Zweck zugeführt werden. Also mein Traum ist eigentlich, dass es irgendwann mal an irgendeine universitäre Sammlung oder an irgendein Museum geht. Diese Passion für diese kleinen Tierchen, die kam eigentlich bei mir schon ganz, ganz früh. Also mein Vater hat mich mit 2 Jahren schon mit in den Wald genommen und er hat mir dann immer erzählt, ich hätte jeden Stein umgedreht, jeden Tausendfüßler angeschaut, jede Assel, die da drunter war. Und ich habe als kleines Kind schon immer Tierbücher angeguckt, wo Insekten oder Spinnen oder sowas drin waren, während andere eher dann so große Tierbücher angeguckt haben, wo ein Hirsch oder ein Wildschwein drin war. Das fand ich schon immer faszinierend. Man lernt in der Finanzverwaltung im Prinzip von der Pike auf, wie man Sachen organisiert vernünftig, wie man Sachen archiviert. Und das brauche ich hier natürlich. Also das wäre ein völliges Chaos, wenn ich kein System da drin hätte. Ja, ich würde kein Tier mehr hier in irgendeiner Probe wiederfinden. Und das habe ich von klein auf gelernt, also wirklich das ganz systematisch zu machen. Also die Ausbildung zum Finanzamt, das ist wirklich auf meine Eltern zurückgegangen, die gesagt haben, Jung, lern was Vernünftiges, was du für immer hast. Und dann habe ich mich halt bei verschiedenen Sachen, also bei Banken und auch bei der Finanzverwaltung beworben und bin dann halt bei der Finanzverwaltung damals genommen worden. Und es hat mir aber auch immer Spaß gemacht. Diese anderen Sachen, das ist halt ein ganz toller Ausgleich zu diesem Büroarbeitsalltag. Ne? Also da sitzt man die ganze Zeit auf irgendeinem Stuhl und bearbeitet irgendwelche Anträge oder arbeitet am PC. Und bei der Quellenkartierung oder Höhlenkartierung bin ich halt unterwegs, bewege mich und habe ein völlig anderes Leben. Also ich denke, diese Zweigeteiltheit in meinem Leben, das ist das, was mich so zufrieden macht auch. Wir gehen mal auf die Ulsterquelle. Hier seht ihr, habe ich auch das Bild. Ne? Ich bin ja ununterbrochen in der Natur und es sind mehrere 100 Zeckenbisse, die ich eigentlich jedes Jahr habe. Ich hatte ja mal so eine chronische Borreliose, wo ich dann auch kaum noch auftreten konnte und laufen konnte. Ja, da hätten viele wahrscheinlich auch verzweifelt. Ich habe halt probiert, durch die Zeit durchzukommen, ne, und es ist alles wieder gut geworden. Und ich freue mich, dass es so ausgegangen ist. Man kriegt aber dann auch ein ganz anderes Gefühl. Ja, oder eine ganz andere Wertschätzung von dem Leben. Ne? Wenn es damals so gewesen wäre, ich hätte nie wieder laufen können, das wäre für mich eine Katastrophe gewesen. Ne? Rückschläge gibt es immer, ist überhaupt gar kein Problem. Aber dann kann man sich an so einem Rückschlag festbeißen oder man macht einfach weiter. Und das mache ich einfach. Und ich habe ja 2 Enkelchen, ne, 2 und 4 Jahre. Und ich möchte einfach, dass die Natur auch für die erhalten wird. Ja? Und deswegen ist diese ganze Quellenkartierung natürlich auch dadurch zum Großteil motiviert,
dass ich sehen will, dass die Quellen erhalten bleiben, dass man, wenn eine Quelle beeinträchtigt ist, Schutzmaßnahmen im Prinzip den Behörden vorschlagen kann und das auch begleitet. Wir fahren in die Gemeinde Brachtal. Da gibt es ganz viele Quellen, die wir untersucht haben in den Jahren 2020 und 2021. Und da treffe ich mich mit 2 Vertretern der Gesellschaft für Naturschutz und Auenentwicklung. Und es kommt noch ein Gemeindevertreter der Gemeinde Brachtal dazu. Also mich interessiert vor allen Dingen, wie die Quellen zurzeit laufen. Es gab ja diese 2 ganz trockenen Jahre, die Auswirkungen natürlich auf die ganzen Quellen hatten bei uns in der Gegend. Und ich hoffe, dass nicht allzu viele Quellen so trocken gefallen sind, dass die Tiere da nicht mehr überleben konnten. Selbst in der Hochrhön fallen Quellbäche trocken. Das habe ich die letzten 30 Jahre so nicht erlebt. Hallo Susanne, schön, Grüß dich. schön dich zu sehen. Ja, Na? lange nicht gesehen. Ne? Ja, cool. Und das sind jetzt 93 Stück. Ne? Das geht hier vorne vom Ort bis ganz im Norden vom Fußloch. Genau, wir haben 2 Stück gemacht. Genau, nochmal 50 Stück haben wir danach. Und man kann jetzt auf jede einzelne Quelle hier draufklicken und dann kriegt man angezeigt, welche Quelle es ist und wo die liegt, ob sie ständig fließend ist. Quellgeschichten auch, ne? Ja. Da kann man uns, wenn wir wollen, jede einzelne Sache Ja, das anschauen. ist wunderbar, was ihr da. Also man sieht ja hier, das ist alles trocken. Ne? Das fließt wahrscheinlich nur, wenn es mal stark regnet. Und irgendwann ist aber dann ein Quellaustritt hier mittendrin, ne? der dann schon das ganze Grundwasser ableitet. Dass man gemeinsam was unternimmt, ist unwahrscheinlich wichtig. Also es macht viel mehr Spaß. Also ich bin so ein Typ, der wirklich gerne mit Leuten zusammen ist. Hier müsste eigentlich mal eine Truppe durch und müsste den ganzen... Also hier sieht man, dass der Graben trocken gefallen ist, leider auch Müll drin liegt. Ne? Das sind immer so Sachen, die sind... Und hier sieht man diese ganzen Büsche, die nehmen das Wasser im Prinzip auf und deswegen fällt der Bach hier trocken. Ja. Das ist auch ein Problem, was wir haben, dass diese Vegetationsperiode durch den fortschreitenden Klimawandel immer länger wird. Ja? Und das heißt, das Grundwasser hat weniger Zeit, sich neu zu bilden, ne? Weil einen Monat länger einfach die Pflanzen die ganzen Sachen aufnehmen. Oh. Genau, hier würde ich jetzt das Rohr wegmachen. Ne? 2018 bis 2020 war wirklich schlimm für viele Quelltiere auch und für viele Quelllebensräume. Da ist so viel trocken gefallen und sind auch Tiere verschwunden, die die Quelle gar nicht mehr wieder besiedeln können. Also viele Tiere besiedeln die Quelle ja über die Luft, zum Beispiel Köcherfliegen oder Steinfliegen. Ja, die legen dann immer wieder ihre Eier rein. Für die ist das kein Problem. Aber so Strudelwürmer haben wenig Ausweichmöglichkeiten. Also ein paar können ins Grundwasser noch abtauchen und dann wieder rauskommen. Aber die reinen Quellspezialisten, wenn die eine längere Austrocknungsphase haben, sind die dann auch weg. Ich finde, jede Art, die verschwindet, da geht der Erde irgendwas verloren. Wenn das jetzt trocken fallen würde, hätten wir den hier gar nicht drin. Das ist auch so die endgültige Größe. Also die Zurzeit sieht es so aus, als wäre es gleich geblieben hier in diesem ganzen Gebiet, was aber jetzt auch an den Regenfällen der letzten Tage gelegen haben kann. Also das Oberflächenwasser spielt natürlich auch ein bisschen eine Rolle in den Quellen, aber insgesamt habe ich einen sehr, sehr guten Eindruck. Die Sorge habe ich auf jeden Fall, dass das weniger wird mit den Wasserquellen. Der Klimawandel ist ein riesengroßes Problem, ja, und da müssen wir auch weltweit was für machen. Das ist auf jeden Fall ganz klar, ne? Aber ich selber kann als Einzelperson eigentlich weltweit wenig erreichen. Natürlich kann ich Sachen unterstützen, die irgendwelche großen Organisationen machen. Aber hier im Kleinen kann ich wirklich Sachen schützen. Also ich kann Sachen, die dann wichtig sind, auch um den Klimawandel zu bremsen, zum Beispiel so eine Quelle zu erhalten, dass die nicht in irgendwelche Rohre gefasst wird, das kann ich ganz aktiv vor Ort machen. Die größten Widerstände
hatte ich bisher eigentlich, wenn es um den Rückbau von gefassten Quellen gibt. Und zwar immer dann, wenn irgendwelche Heimatforscher oder Heimatvereine mit eingebunden sind, die diese Quelle irgendwann mal aufgebaut haben, sich oft da überhaupt gar nicht mehr drum kümmern. Aber in dem Moment, wo man die zurückbauen will, ja, dann ist das das Schlimmste, was überhaupt passieren kann. Also wir machen heute eine öffentliche Quellenführung an der Jungstalquelle bei Heringen. Das ist eine Quelle, die haben wir 2020 renaturiert und das kam in der Bevölkerung teils gut, teils nicht so gut an. Und wir hatten damals aber versprochen, dass wir noch mal so eine Führung machen, zusammen mit Hessenforst, um auch den Leuten zu erklären, warum wir das zurückgebaut haben. Keine Ahnung, wie der Termin verläuft, also ich lasse mich da mal überraschen. Ne? Ich bin auf alles vorbereitet. Hallo. Hallo zusammen. Hallo. Hallo. Hallo, Herr Bürgermeister. Jetzt Hänger. Hallo. Dann ist schon trocken gefallen, ne? Weil das Niveau ja fast ein halbes Meter höher war. Ich denke, ich bin ein gestandener Mann. Ich habe hier gestanden, ich habe geweint. Was Sie hier angestellt haben. Ich habe ja Bilder vorher, nachher. Das ist die Quelle, wie sie 2019 noch war. Und da haben wir uns einen Eimer da runtergestellt, um uns abends die Schuhe zu waschen. Denn wenn Sie sich hier reinstellen... Was für eine Folge hat das gehabt? Es ist ein Salamander ertrunken. Da habe ich mich x-mal bei Ihnen entschuldigt. Nee, X-mal auch per E-Mail. Also es lagen 4 Feuersalamander drin? Nein, das kann nicht sein. Nee, ich habe es ja fotografiert. Mal ein bisschen Ihren Brust abzulassen, geht das auch? Da gehen die Krebse rein und raus. Nein, die gehen nur raus. Aber sie gehen ja nachts wieder rein. Nein, können sie ja nicht. Also das ist doch ganz einfach. Die Tiere leben im Grundwasser. Ja? Und die rauskommen durchs Rohr und nicht mehr reinkommen, die sterben draußen. Ja? Das ist doch ganz logisch. Ja? Also was man daran nicht verstehen kann, weiß ich jetzt nicht. Ich verstehe das. Das Bundesnaturschutzgesetz sagt halt, dass Quellen besonders geschützte Biotope sind und dass Quellfassungen, die nicht benötigt werden, ja, also für die Trinkwasserfassung, ja, dass die zurückgebaut werden müssen. Ja, also dass ich manchmal ungemütlich werden kann, das habe ich auch wieder in der Vollstreckung gelernt. Ja, da kriegt man ja nicht nur tolle Anrufe, so nach dem Motto, schön, dass du unser Konto gefändet hast, sondern die meisten Leute beschweren sich ja oder wollen irgendwie verhindern, dass weiter vollstreckt wird. Und da muss man natürlich auch ein richtiges Auftreten haben. Ne? Und das hilft mir bei der Naturschutzbehörde natürlich auch in manchen Situationen weiter. Auch wenn es Diskussionen geht, macht man diese Naturschutzmaßnahme oder nicht. Bild nach dem Rückbau. Das ist das Bild nach dem Rückbau. Hinten kommt die Quelle raus und in einzelnen... Nach der Zerstörung. Und man hätte natürlich auch so eine Lösung machen können, dass man unten Steine rausnimmt, das Wasser wieder unten normal rausfließt, das Rohr wegmacht. Weil uns ging es ja primär um die Wanderbewegungen zwischen Grundwasser und Quelle und nicht darum, irgendwas kaputt zu machen, was hier irgendjemandem am Herzen liegt. Ne? Wir haben Fehler gemacht hier in der Kommunikation, muss man ganz offen zugeben. Ja, müssen sich alle Seiten irgendwie an die Nase packen. Und jetzt müssen wir es einfach besser machen und hoffen, dass alles besser wird. Es kommt jetzt aber darauf an, hat das Tierchen... Was ich eigentlich richtig schön fand, dass nach diesen ganzen Diskussionen dann nachher in den kleinen Gesprächen, so in den Gruppen, eigentlich immer mehr Verständnis gegenseitig gezeigt wurde für jede Seite. Und das ist eigentlich das, was ich als Kompromiss dann irgendwann sehe. Höhlen waren schon immer, wenn sich draußen was an den Umweltbedingungen geändert hat, ein Rückzugspunkt für seltene Tierarten. Also es gibt auch in Höhlen ganz viele Eiszeitrelikte, die sich nach der Eiszeit einfach in die Höhle zurückgezogen haben, um da völlig gleichmäßige Bedingungen zu haben. Also die Stimmung in der Höhle ist einmalig. Also das mache ich auch ganz oft. Oder wenn wir in einer kleinen Gruppe zusammen sind, wir machen einfach das Licht aus und bleiben einfach mal 2 Minuten sitzen. Und man hört die Wassertropfen fallen. Das ist schon faszinierend. Und ich weiß noch, wir saßen einmal in der Höhle wirklich im Dunkeln und man hat einen Stein fallen hören. Das ist ja schon mal was ganz Seltenes, dass irgendwo in der Höhle ein Stein mal runterfällt. Also ich bin schon öfter stecken geblieben. Also für mich am schlimmsten, sage ich mal, war eigentlich eine Situation in der Fränkischen Schweiz, wo ich in der Höhle gerobbt bin. Und es wurde immer enger und enger und dann muss man ausatmen, damit der Brustkorb kleiner wird und man sich weiterschiebt. Und irgendwann war nichts mehr mit Ausatmen, da hat man gesteckt. Ne? Und dann habe ich auf einmal ein Hämmern gehört. Und das war nichts anderes wie mein Herzschlag, der sich durch die Wände als Schall nach hinten weiter fortgesetzt hat. Und dann hat ein Kumpel von mir hinter mir gesagt,
sei mal ruhig, da hämmert einer. Das war dann schon ein komisches Gefühl. Und sieht toll aus, ne? Natürlich bin ich stolz drauf, dass meine Kinder das mitmachen. Das ist total klasse. Und ich sehe auch jetzt die Enkelchen schon wieder, wenn die in irgendwelchen Insektenbüchern da mit mir lesen und dann der kleine Zweijährige genau weiß, das ist eine Gottesanbeterin oder das ist eine Wolfsspinne. Das ist schon was Tolles. Bleib unten, sind wir ganz stolz drauf. Das ist dreckig, ja. Gut. Wir sind jetzt nominiert für den höchsten europäischen Naturschutzpreis, den Natura 2000 Award. Und zwar sind wir mit der Cave Life App. Das ist dieses Smartphone-Programm, was wir auch in der Höhle benutzen, um die ganzen Tiere zu erfassen und auch um die Bewertung nach der FFH-Richtlinie zu machen. Ich finde es halt toll, auch dass man meinen Sohn Christian damit einbinden konnte, dass der im Prinzip in so jungen Jahren schon sowas dann entwickeln konnte und mit auf der europäischen Bühne steht. Ich bin mal gespannt, wir sind jetzt in der Ausscheidung unter den letzten 21, was dabei am Endeffekt rauskommt. Wir mussten uns ja bewerben, es waren zig Formulare, die da auszufüllen waren und haben aber schon bei der Bewerbung eigentlich uns 0 Chance gegeben. Haben gesagt, aber wir wollen es einfach mal probieren. Ja, wir haben den 18. Mai 2022, kurz vor 8 Uhr morgens und wir sind auf dem Weg nach Brüssel zur Preisverleihung vom Natura 2000 Award. So Chrissy, jetzt sind wir vor Ort. Wie ist das Gefühl kurz vor der Preisverleihung? Ja, ich bin natürlich unheimlich gespannt jetzt, was passiert. Also ob wir den Preis wirklich gewinnen können, aber auch sonst super Projekte bisher, die wir kennenlernen durften. Und ja, jetzt steigt so ein bisschen die Anspannung und die Nervosität. Ladies and gentlemen, distinguished guests, may we start the 6th and very special Natura 2000 Award ceremony. And in the envelope, we have the winner of the cross-border cooperation category. That's Evaluate the Dark Side with the Cave Life app, Germany. Yeah, well, I'm completely speechless right now. I mean, this project started out on a completely voluntary basis without any financial support. Last award. Wir haben den Natura 2000 Award gewonnen. Sag was dazu. Absolut genial, absolut unglaublich, dass wir das jetzt so gewonnen haben. Also man rechnet ja bis zum Schluss eigentlich nicht damit und als wir dann aufgerufen wurden und wirklich auf die Bühne durften und diesen Natura 2000 Award gewinnen konnten, das war wirklich unglaublich. Jede Quelle, die in der Landwirtschaft umgepflügt wird oder in Drainagerohre gemacht wird, die ist einfach verschwunden. Die ist auch kein Lebensraum mehr für Tiere. Und erschreckend ist, dass das halt immer weiter fortschreitet. Also dieser Raubbau an der Natur, wo immer mehr verschwindet, ja, immer mehr Industriegebiete ausgewiesen werden und dabei natürlich auch Quellen verschwinden oder irgendwelche Wälder abgeholzt werden, das finde ich schon erschreckend. Was mir ganz wichtig ist, dass wir nicht nur alte Leute mitnehmen, sondern wir probieren einfach junge Leute zu integrieren. Ja? Ich bin jetzt 56, ist ganz klar, wenn ich 86 bin, mache ich das nicht mehr. Ja? Aber wenn ich es bis dahin geschafft habe, Leute ranzuziehen, wie mein Sohn, meine Tochter, vielleicht mein Enkel oder Studienkollegen von meinem Sohn, die das dann weitermachen, dann habe ich doch was erreicht. Dann ist mein Lebenswerk auch nicht umsonst gewesen.